Abschied von Josef von Eichendorf O Tälerweit, o Höhen, o schöner grüner Wald, du meiner Lust und Wehen, andächt'ger Aufenthalt, da draußen stets betrogen, saust die Geschäft gewählt, schlag noch einmal den Bogen, um mich, du grünes Zelt. Wenn es beginnt zu tagen, die Erde dampft und blinkt, die Vögel lustig schlagen, dass dir dein Herz erklingt, da mag Vergehen verwehen, das trübe Erdenleid, da sollst du auferstehen in junger Herrlichkeit. Da steht im Wald geschrieben, ein stilles, ernstes Wort, vom rechten Tun und Lieben und was des Menschen hort. Ich habe treu gelesen, die Worte schlicht und wahr, und durch mein ganzes Wesen war's unaussprechlich klar. Bald werd' ich dich verlassen, fremd in der Fremde gehen, auf bunt bewegten Gassen des Lebens Schauspiel sehen, und mitten in dem Leben wird deines Ernsts Gewalt mich einsamen erheben, so wird mein Herz nicht alt.